Hey, Som. Hey, Som, du siehst echt gut aus in diesem Outfit. Wirklich attraktiv. Echt? Bapai, du siehst aus wie Cinderella auf dem Ball. Zeigst du mir, wie das funktioniert? Willst du mal hören? Komm her. Was ist denn los, Choto? Warum bist du so traurig? Bist du nicht glücklich? Kamla, die Person, für die ich heute das Henna habe auftragen lassen, ist nicht Teil dieser Zeremonie. Wie kann ich da nur glücklich sein? Hallo. Hallo, Sanjay. Es ist wundervoll. Danke. मुंडा थोड़ा ऑफ बीट है पर कुड़ियां दे नाल बहुत स्वीट है मुंडा थोड़ा ऑफ बीट है पर कुड़ियां दे नाल बहुत स्वीट है ढोंगी सा ये बड़ा ढीठ है वायरल हो गया ये ट्वीट पर फूल वूल करने में कूल तू बड़ी तेज कटारी है शगन तेरी की लगन तेरी की हमने कर दी तैयारी है नचते ने सारे रल मिल के आज हिले डुल के ले सारे के सारे नजारे नचते ने सारे रल मिल के आज हिले डुल के ले सारे के सारे नजारे खसमानो खाने आलू बड़े करारे करम नाल आलू बड़े करारे चढ़ चढ़ के चौबारे करम नाल स्वीटू आजा मारे आलू बड़े करारे करम नाल आलू बड़े करारे चढ़ चढ़ के चौबारे करम नाल स्वीटू आजा मारे मुंडे पेलेंटी मेरे ਲਈ हो गए सेंटी तेरे ਲਈ हो गए सेंटी तेरे ਲਈ हो गए सेंटी तेरे लिए मैं सेट हूँ इस बात की गारंटी पर फूल वूल करने में कूल तू बड़ी तेज कटारी है शगन तेरी की लगन तेरी की हमने कर दी तैयारी है नचते ने सारे नचते ने सारे Guten Tag, Kamla. Wie kommt's, dass Sie mich anrufen? Sangram Singh, wir haben beschlossen, dass wir Ihren Namen auf die Plakate drucken lassen. Aber die Opposition hat uns ausgetrickst. Sie haben Bados Foto auf die Plakate gedruckt. Jetzt müssen wir etwas dagegen tun. Wir müssen verhindern, dass die Plakate aufgehängt werden, sonst verlieren wir diesen Kampf. Hören Sie, Sangram Singh. Wenn Sie wollen, dass Kailash erfolgreich ist und die Wahl gewinnt, dann müssen Sie etwas tun. Ich weiß nicht, was Sie tun wollen oder wie Sie es tun wollen. Bado muss vor dem ganzen Dorf gedemütigt werden, damit alle Bewohner ihr Foto als beleidigend empfinden. Machen Sie sich keine Sorgen, Kamla. Bado wird diffamiert, dafür sorge ich. Auf Wiederhören. Auf Wiederhören. Laka, Bitte? komm. Bado, komm.
Sieh mal, Bado. Ich vertraue voll und ganz in Lakas Talente. Aber ich muss dir sagen, ich habe kein Vertrauen in dich. Du musst diesen Wettbewerb unbedingt gewinnen. Verstanden? Was werden die Leute denken, wenn du verlierst? Alle hier wissen, dass ich eine gute Tänzerin bin. Und mein Sohn tanzt auch sehr gut. Bado, egal was passiert, du musst diesen Wettbewerb gewinnen. Bado, versuch zu verstehen, was ich dir sage. Du nimmst an diesem Wettbewerb nicht einfach nur für dich teil. Der Ruf unserer Familie steht auf dem Spiel. Mir ist vollkommen egal, wie du es tust, aber du musst gewinnen. Malati, ich werde es definitiv versuchen. Aber warum ist es wichtig, wer gewinnt oder verliert? Wir machen es doch nur aus Spaß. Ach, Bado. Ich habe bis heute versucht, dir viel zu erklären. Ich weiß, dass du nie verstehst, was ich dir zu sagen versuche. Aber ich versuche es noch einmal. Bei diesem Wettbewerb geht es nicht mehr nur um Spiel und Spaß. Es steht viel mehr auf dem Spiel. Du musst gewinnen, um jeden Preis. Du darfst nicht verlieren. Hast du das verstanden? Ja, Malati, ich werde es versuchen. Also gut. Alle haben einen brillanten Auftritt hingelegt. Das macht mich sehr glücklich. Doch nun ist es Zeit für die wahren Auftritte des heutigen Abends. Die Auftritte, auf die wir sehnsüchtig warten. Applaus für unsere beiden Paare, Laka und Bado. Und Rana und Pinky, zeigt, was ihr könnt. Jetzt werden wir sehen, wer von den beiden den Wettbewerb gewinnen wird. Komm. Kommt, Kinder, auf die Bühne, sorgt für Magie. Komm. Rinki? Du? Ich habe... Was machst du zu so später Stunde hier? Na los. Rinki, jetzt bring den Satz doch endlich mal zu Ende. Beruhige dich und sag mir jetzt, was los ist. Also, ich bin hier, um mit Vadan zu sprechen. Was? Du willst mit mir sprechen? Warum willst du mit mir sprechen? Sieh mal, Vadan, bitte sei nicht wütend. Ich weiß, dass es dir nicht gefällt, wenn ich einfach so bei euch vorbeikomme. Ich will dir nur sagen, dass ich nicht mehr so bin, wie ich es mal war. Ich habe mich nach meiner Hochzeit wirklich sehr verändert. Ich bitte nicht um viel. Ich will nur, dass die Feindseligkeiten zwischen uns ein Ende haben und wir Frieden miteinander schließen können. Das ist alles. Und vergib mir bitte, wenn du kannst, und nimm bitte dieses Geschenk an. Vadan, schau mal. Rinki bittet dich aufrichtig, ihr für die Fehler, die sie in der Vergangenheit gemacht hat, zu vergeben. Sie bittet dich um Vergebung und du bist einfach so stur. Also Vadan, sei doch bitte nicht so gefühllos. Wenn jemand seine Fehler einsieht und um Vergebung bittet, dann ist es deine Pflicht, der Person zu helfen, alles wieder ins Lot zu bringen. Hab vielen Dank.
Los, beginnen wir mit dem Wettbewerb. Worauf wartet ihr noch? Nein! Was ist los, Badu? Ich kann das einfach nicht, Lucky. Nein, ich kann das nicht. Genau davor hatte ich Angst. Sie demütigt uns. Macht euch keine Sorgen. Wartet kurz. Ich werde schnell nach ihr sehen. Mom? Rinky hat mir heute diese Kurta geschenkt. Mom, ist es nicht eigenartig, dass mir diese Kurta perfekt passt? Und diese Kurta ähnelt denen, die ich sonst immer trage. Woher kennt Rinky meine Maße? Und wie konnte sie eine perfekte Kurta für mich anfertigen lassen? Das verstehe ich nicht. Ja, aber Rinky ist doch eine gute Freundin. Und eine gute Freundin, die weiß alles über dich. Oder, Jamuna? Natürlich. Sie hatte nicht einmal deine Maße. Sie konnte aber diese Kurta perfekt schneidern lassen. Was willst du denn noch? Ich muss sagen, die Kurta sieht gut aus an dir. Es ist Monatsende, das Geld wird knapp, aber du gehst erst einmal einkaufen. Sehr schön. Payal, du musst dir wirklich überhaupt keine Sorgen machen. Wir haben kein Geld dafür ausgegeben. Das ist doch ein Geschenk. Übrigens, ich habe dich gar nicht gefragt. Was ist das für ein Geschenk? Wer hat ihm das Geschenk gegeben? Das war Rinky. Diese Kurta ist für Vardaan maßgeschneidert. Also wirklich, Payal. Tu doch bitte nicht so überrascht. Es ist nur ein Geschenk. Du hast doch auch Geschenke bekommen. Hast du das vergessen? Und sie hat es ihm nicht nur geschenkt, sie hat sich sogar bei ihm entschuldigt. Und nun hat Vardaan überhaupt kein Problem mehr damit, dass ich mit Rinky befreundet bin. Oh, jetzt verstehe ich, warum Rinky sich mit Pragya anfreundet und Vardaan Honig ums Maul schmiert. Jetzt kann Rinky problemlos die Freundschaft mit Pragya ausnutzen, um Pragya zu Teji zu bringen. Gut gemacht, Rinky. Du bist auf der richtigen Spur. Mach weiter so. Was ist, Badu? Woran denkst du? Lucky, ich kann an diesem Wettbewerb nicht teilnehmen. Ich kann das einfach nicht. Badu, vertrau mir bitte. Lass uns runtergehen. Alles wird gut. Nein, Lucky, ich kann das nicht. Ich werde es vermasseln. Ich werde sicher über meinen Sari stolpern und von der Bühne fallen. Oder du stolperst meinetwegen und alle lachen uns aus. Nein, Lucky. Ich kann das nicht tun. Ich will nicht an diesem Tanzwettbewerb teilnehmen. Badu, vertrau mir bitte. Nichts wird schiefgehen. Nein, Lucky, ich kann das nicht. Also gut, dann bleib hier und heul rum. Ich will später kein Wort davon hören. Verstanden? Beruhig dich, Lucky. Wut hilft nie weiter, also beruhig dich. Geh zur Seite, lass mich mit ihr reden. Jojo, es bringt leider nichts, mit ihr zu reden. Es ist, als würde man gegen eine Mauer anreden. Ich hab's versucht, jetzt bist du dran.
Sieh mal, Bado. Lass mich dir was sagen. Es ist mir egal, wer von euch Paaren den Wettbewerb gewinnt, hm? Auch wenn du heute nicht tanzt, werde ich nicht denken, dass du mich nicht liebst oder meine Wünsche nicht respektierst. Du hast dich um alle Vorbereitungen für meine Sanjeet-Zeremonie gekümmert. Das ist für mich mehr als genug. Aber Bado, wenn du aufgibst, ohne es überhaupt versucht zu haben, dann werde ich mich sehr schlecht fühlen. Und wenn du es nicht versuchst, werden Leute mit schlechten Absichten diesen Wettbewerb ganz einfach gewinnen. Und das wäre nicht richtig. Weder für dich, noch für Laka, noch für die anderen. Wer sind denn die Leute mit schlechten Absichten? Choto, ich verstehe nicht, was du mir sagen willst. Du bist so naiv, meine Liebe. Siehst du denn nicht, wie Pinky dich die ganze Zeit behandelt? Sie lässt keine einzige Chance aus, dich zu erniedrigen. Weißt du, ich denke, dass ihr einziger Lebensinhalt der ist, dich in ein schlechtes Licht zu rücken. Aber du kannst das alles nicht sehen. Du erkennst noch nicht einmal den Wolf im Schafspelz. Choto, das ist doch Unsinn. Das, was du sagst, ist überhaupt nicht wahr. Ich bitte dich, vergiss das alles wieder. Pinky ist eine gute Freundin und sie ist auch meine Schwägerin. Und sowieso, bei den Sanjeet- und Henna-Zeremonien tanzen wir doch nur aus Spaß an der Freude, oder? Warum muss es unbedingt ein Wettbewerb sein, der all den Spaß aus der Sache nimmt? Choto, ich werde nicht an dem Wettbewerb teilnehmen. Ich werde nur aus Spaß tanzen. Du willst also alles nur aus Spaß machen? Ist das so? Bist du niemandem verpflichtet? Na gut. Von jetzt an werden wir alles nur aus Spaß machen, hm? Genauso wie Pinky, die dich aus Spaß schlecht behandelt. Sie macht sich nur aus Spaß über dich lustig. Und nicht nur das. Sie hat dich auch das Kurkuma und das Sandelholz malen lassen. Und als du aus dem Haus geschmissen werden solltest, stand sie nur da und hat das Schauspiel genossen. Eins noch. Sie hat dich dazu gebracht, die Äxte zu verteilen. Und dann hat sie aus Spaß all deine Lichter zerstört. Alles passiert hier nur aus Spiel und Spaß. Was? Pinky hat die Lichter nicht zerstört. Sie hat mir sogar geholfen. Das muss ein Versehen gewesen sein. Das war auf keinen Fall ein Versehen. Das war Absicht und sie hat es aus Spaß gemacht. Ich beschuldige niemanden grundlos, der es nicht verdient hat. Sieh mal. Sieh hin. Laka, wo ist Bado? Sag mir nicht, dass sie nach allem, was sie getan hat, nicht tanzen will. Was soll ich sagen, Mom? Sie lässt sich nicht umstimmen. Ich habe es versucht, aber sie will nicht tanzen. Unglaublich. Malati. Lass es. Es reicht jetzt. Jemanden zu etwas zu zwingen, was er nicht will, ist nicht richtig. Das ist eine Sanjeet- und Henna-Zeremonie, Malati. Wir sind hier nicht beim Ringkampf. Aber... Ich weiß nicht, warum ihr von Rivalität innerhalb der Familie sprecht. Choto ist hochgegangen, um mit ihr zu reden. Sie wird sie schon überzeugen. Und noch etwas. Ich will wirklich nie wieder hören, dass jemand über Wettbewerbe innerhalb der Familie spricht. Hast du mich verstanden? Glaubst du es mir denn jetzt? Siehst du, wie Pinky aus Spaß all die Lichter mutwillig zerstört hat? Pinky,
tust du mir einen Gefallen? Ah, ja, na klar. Sag schon, was brauchst du? Sag. Lucky und ich sind mitten in der Tanzstunde. Sag ihnen, dass sie die Lichter vorsichtig reinbringen sollen. Ja, natürlich. Ich kümmere mich darum. Überlass das alles einfach mir. Nein, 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 Bardot. Ich habe wirklich nichts getan. Ich würde nie so tief sinken und die Lichter zerstören. Das würde mir nicht mal im Traum einfallen. Echt nicht, versprochen. Ich flehe dich an, glaub mir, ich habe nichts getan. Du kennst mich gut, wir sind Freunde seit der Kindheit. Ich habe die Äxte verteilt. Ich wünschte, wir hätten die Lichter gehabt. Dann hätten wir sie auch verteilen können. Bardot, vergiss einfach, was passiert ist. Okay? Du machst nichts falsch, indem du dich geschlagen gibst. Sieg und Niederlage gehören zum Leben. Komm schon, wir alle sollten jetzt tanzen. Hey du, Mr. DJ! Spiel mal irgendwas Schwungvolles. Wir tanzen jetzt alle zusammen. Das wird lustig. Also, heute gibt es keinen Wettbewerb. Warte. Wir werden nicht zusammen tanzen. Wir werden gegeneinander antreten. Was sagst du da? Ja, es ist wahr, Lucky. Der Wettbewerb wird definitiv stattfinden. Komm, Pinky. Komm, Lucky. Komm, lass uns anfangen. Som, hör zu. Spiel bitte unseren Song. आज दिल शायराना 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 लगता है आज दिल शायराना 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 लगता है उड़ता फिरे दिल उतरना जानना आज दिल शायराना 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 लगता है बिगड़ा हुआ दिल संभलना जानना आज दिल शायराना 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 लगता है जगह जगह ढूंढे तुझे तुझको ढूंढे ख्यालों में जहाँ जहाँ साया तेरा चाहे रहना वही ओ जगह जगह देखे तुझे
चाहतों के हवालों में जहाँ जहाँ पाए तुझे बोले जन्नत यही आज दिल शायराना शायराना. Hey, seid bitte vorsichtig. Es ist fast unmöglich aufzupassen, während man tanzt. Sowas musste ja passieren. Oh, wow, wow. Sie haben vielleicht nur wenig getanzt, dafür aber sehr gut. Also, wie Bado gesagt hat, das ist ein Wettbewerb. Also werde ich ein Siegerpaar bestimmen. Aber Kailash, Kamla, ich finde, dass beide Paare wirklich schön getanzt haben. Für mich sind also beide Paare die Sieger des Wettbewerbs. Tanzen ist einfach nicht dein Ding. Nicht mal Gott kann dir helfen, gegen mich zu gewinnen. Wenn du über deinen Sari stolperst, wirst du zur Lachnummer der ganzen Sangeet-Zeremonie. Dann werden sie deinetwegen über Lucky lachen. Wartet! Choto, wenn das ein Wettbewerb ist, wie kann es dann 2 Sieger geben? Es darf nur einen Sieger geben. Deswegen fordere ich Pinky zu einem Einzeltanzwettbewerb mit mir heraus. Pinky und ich treten gegeneinander an. Was meinst du, Pinky? Bado! Muss das denn sein? Wir alle wissen doch, dass Laka und Rana seit ihrer Kindheit gute Tänzer sind. Das waren sie schon immer. Und nun haben beide Paare wegen Laka und Rana gewonnen. Ihr habt doch nicht mal Solonummern einstudiert. Warum willst du es dann in die Länge ziehen? Lass es sein. Also Malati. Was sagst du da? Hä? Als Bado Pinky zuvor herausgefordert hat, hast du nichts gesagt. Und jetzt willst du, dass Bado einen Rückzieher macht? Also Malati, was soll denn das? Du solltest sie lieber unterstützen. Du solltest sie sogar ermutigen. Oder Raghuveer, habe ich nicht recht? Kamla, ich nehme die Herausforderung an. Es ist also beschlossene Sache. Der Wettbewerb findet statt. Som, hör mal. Bitte spiel einen schönen, schwungvollen Song. Ja, Bado. Warte mal. Pinky, Bado, denk daran. Diejenige, die bis zum Ende tanzt, ist die Siegerin des Wettbewerbs. Ich wünsche euch beiden viel Erfolg. जाके हाथ जिया पे मलमल तेरे छज्जे के नीचे खड़े हैं बस गए जैसे दलदल तेरे छज्जे के नीचे ही खड़े हैं बस गए जैसे दलदल गुलाबो जरा इतर गिरा दो गुलाबो गिरा दो
लगा के गोली चलाई ढाई ढाई झूठा फसाना मुझको सुना के जाल बिछाया वाई वाई झूठा फसाना मुझको सुना के जाल बिछाया वाई वाई गुलाबो गुलाबो जरा इतर गिरा तो तोबा तोबा तू तो मीठा सा मुरब्बा तोबा तोबा तू तो शहद का डब्बा भेड़ की टक्की ओए वाओ सो लकी ओए सबकी देन है और तू बोले धप्पा कॉकटेल मेन्यू में बस तेरा नाम पोस्टर छप गए निकले अब की बार तेरी सरकार चिपक चिपक लेट्स किशी पू इन द कार Bado, du hast gewonnen. Du hast gewonnen, Bado. Wirklich? Ja. Oh, ich glaube, ich habe mir was gebrochen. Du Arme. Danke, Lucky. Ohne dich hätte ich das nicht geschafft. Oh, Shankar, da bist du ja. Gib mir deine Tasche und mach dich frisch. Ich gehe dir was zu essen machen. Hey, Mom, hey, warte mal. Ja, was ist denn? Hier ist mein Lohn. Bitteschön. Pragya? Liebes, bitte komm her. Sicher. Nimm das. Von jetzt an wirst du den Haushalt hier übernehmen. Du kümmerst dich nun auch um alle Haushaltsausgaben. Hier. Jamuna? Was soll das denn jetzt? Warum ist das notwendig? Warum soll sie den Haushalt schmeißen, wenn ich doch da bin? Sie weiß überhaupt nichts. Aber Payal, früher oder später muss sie es lernen, oder nicht? Und wie soll sie es lernen, wenn sie keine Chance dazu kriegt? Heute gebe ich ihr eine Chance. Und ich bin mir absolut sicher, dass sie mich auf keinen Fall enttäuschen wird. So wie du. Ich habe gesehen, wie du all die Jahre den Haushalt geschmissen hast. Und da Shankar mir seinen Lohn gegeben hat, werde auch ich entscheiden, wer diesen Haushalt schmeißt oder nicht. Es wäre besser, wenn du nicht versuchen würdest, mich zu belehren. Pragya? Du schaffst das schon, oder? Jamuna, wie soll ich das alles schaffen? Oh, meine Liebe, mach dir keine Sorgen. Ich bin da, um dir zu helfen. Okay, Jamuna. Also, wenn du mir hilfst, dann versichere ich dir, dass, auch wenn dieser Haushalt bisher ganz gut lief, dass ich es besser hinkriegen werde, versprochen. So ist's richtig. Was ist Sangram Singh? Guten Tag, Kamla. Ich rufe an, denn ich habe gute Neuigkeiten für Sie.
Was denn für gute Neuigkeiten? Die gute Neuigkeit ist folgende. Dass genau wie Sie es wollten, bis morgen früh Bados Name geschwärzt werden wird. Es wird nicht gestattet, Plakate mit Ihrem Namen im Dorf aufzuhängen. Und die Opposition wird es in diesem Fall selber erledigen müssen. Es werden keine Plakate gedruckt, auf denen Ihr Name steht. Aber Sangram Singh, wie haben Sie das nur geschafft? Sie werden bis morgen warten müssen, um das herauszufinden. Ich hoffe, dass das nicht schief geht. Nein, ich meine, ich vertraue Ihnen, keine Frage. Ihre Pläne gehen ja nie daneben. Ich hoffe nur, dass Sie uns keine falschen Hoffnungen machen wollen und uns dann hängen lassen. Es ist wichtig, Bado zu Verstand zu bringen. Keine Sorge, Kamla. Sie müssen sich einfach nur bis morgen früh gedulden. Oh, haben Sie vielen, vielen Dank, Sangram Singh. Im Haus spielt sich gerade eine wichtige Szene ab. Ich muss schnell aufliegen. Also dann auf Wiederhören. Bis bald. Auf Wiederhören. Es war eine wundervolle Bado, du hast Vielen toll Dank. getanzt. Diesen einen Schritt fand ich toll. Als du dich herumgedreht Welchen? hast, Zeig ihn das mir. war super. Das sah echt klasse aus. Super. Das war ganz toll. Kamla? Ist es nicht unglaublich? Bado hat echt super getanzt. Fühl dich bitte nicht schlecht. Immerhin hat Pinky auch ihr Bestes gegeben. Aber Bado war nun mal die bessere Tänzerin von beiden. Wer kann denn nur so betrügen? Ich hätte sterben können. Oh. Bado! Ja? Was du getan hast, war nicht richtig. Was? Du hast Pinky absichtlich geschubst, nur damit du gewinnst. Wer hätte die Verantwortung übernommen, wenn Pinky sich ernsthaft verletzt hätte? Bado, hör zu. Ich habe heute allen Respekt vor dir verloren. Was sagst du da? Warum bist du so wütend? Rana, wir haben alle gesehen, was passiert ist. Komal hat hier keine Schuld. Es ist ziemlich normal, dass sowas bei einem Tanzwettbewerb passiert. Es mag ein Wettbewerb sein, Dad, aber das ist keine Entschuldigung zu betrügen. Ich kann nicht glauben, dass jemand so tief sinken kann, nur um zu gewinnen. Rana, bitte beruhige dich. Das ist nicht der richtige Moment, um über so etwas zu reden. Das weiß ich, Raghuveer. Bitte entschuldige, falls ich die Grenze überschritten habe. Aber sieh doch selbst. Sieh doch, was Bado Pinky angetan hat. Aber Rana, was sagst du denn da? Ich könnte Pinky doch auch beschuldigen. Ich habe nicht geschummelt. Pinky hat mich vorhin auch geschubst, weißt du? Ich bin fast gefallen, aber Lucky hat mich gehalten. Ich muss ihn mit der Hand erwischt haben, als ich mich gedreht habe. Ich habe es nicht mal bemerkt. Das war doch keine Absicht. Wow, Bado, wow. Jetzt beschuldigst du sie auch noch. Zuerst schummelst du und jetzt gibst du wieder Worte. Schämst du dich denn eigentlich nicht? Rana. Hör auf, Rana. Es ist genug. Was machst du da? Geh zur Seite, Lucky. Ich will doch von Bado nur wissen, warum sie hier geschummelt hat. Rana, versuche es zu verstehen. Sie hat nicht geschummelt. Du beschuldigst sie zu Unrecht. Du bist von ihrer geheuchelten Unschuld geblendet. Du kannst die Wahrheit nicht sehen. Ich habe mitbekommen, wie du ihr die ganze Zeit gefolgt bist. Als hätte sie dich verhext. Sie ist die Einzige, die dir wichtig ist.
Ich habe gesehen, dass sie Pinky geschubst hat. Aber warum solltest du das schon bemerken, hä? Als guter Ringkämpfer ist es meine Pflicht, und das weißt du ganz genau, jeden zu bestrafen, der die Regeln des Sports verletzt. Du bist doch auch ein Ringkämpfer. Wo sind denn deine Prinzipien geblieben? Hast du sie etwa wegen deiner Frau vergessen? Nein, Rana. Die habe ich nicht vergessen. Und Bardot hat weder geschummelt, noch hat sie die Regeln gebrochen. Sie hat den Wettbewerb mit harter Arbeit und Hingabe gewonnen. Und ich bin absolut sicher, dass Bardot nichts falsch machen kann. Ich bin nicht verblendet, du schon. Du siehst nicht mehr, wer Recht hat und wer falsch liegt. Wirklich? Was sagst du da? Drück dich klar aus. Rana, ich falte meine Hände und bitte dich noch einmal. Nein, ich habe nichts zu sagen. Als Lucky reingekommen ist, hat er gesehen, wie Bardot uns herumkommandiert. Bardot wurde dann ordentlich von ihm ausgeschimpft. Sie war in Schwierigkeiten. Und wir haben eine Show abgezogen. Wir haben uns wie Opfer verhalten. Wir haben so getan, als hätten wir den ganzen Morgen lang gearbeitet. Weißt du was, Mom? Bardots Zustand ist so schlimm in letzter Zeit. Sie wurde mit Arbeit überhäuft. Sie arbeitet Tag ein, Tag aus. Sie hat nicht mal Zeit, sich kurz auszuruhen, vom Schlafen ganz zu schweigen. Rana, sieh es doch mal so. Meine Liebe und mein Respekt dir gegenüber bewahren mich davor, etwas zu sagen. Jetzt dreht doch nicht um den heißen Brei herum. Ich weiß, dass ihr beide neidisch auf Pinky seid. Heute früh war Bardot nicht bereit zu akzeptieren, dass du Salim Singh nur schlagen konntest, weil ich ihn bereits besinnungslos geschlagen habe. Rana, so ist das nicht. Das war ein Missverständnis. Du hast Angst bekommen, als du gesehen hast, dass Pinky vor dem Sieg steht. Deswegen hast du sie von der Bühne geschubst, damit sie fällt.